Erling, 1936. Gustav, mit Ende. Nicht mit Farben. Typisch jüdische Hälzer. Ich kann das nicht mehr hören. Es ist so viel Schlechtes, Schlechtes in mir. Aber du, du wirst das Bessere in mir stark machen. Gustav, ich... Ja, fast denn! Jedes Regime braucht ein Theater. Aber wir fallen so zusammen schwer! Otto, Otto, zwing dich! Zwing dich! Halt! Halt! Schauer von mir! Ich bin doch Schauspieler! Ich kann die Ödbeischung ganz ein Katzen schrauben.